herzlich willkommen auf unserem toloka hamburg kanal und auf diesem ganz besondere episode wir befinden uns heute in u-bahn also in der übergang von u-bahn station jungfernstieg zu u-bahn station rathaus in hamburg hier können wir ab heute und bis 21. Ich glaube, Juli noch eine Ausstellung von ukrainischen Fotografen sehen, äh, von einer Organisation N-Ost. Heute äh, begrüßen wir äh, einer der Organisatoren, äh, Stefan Günther von N-Ost. Also ich bin Stefan von N-Ost. N-Ost ist ein... Netzwerk für Cross-Border-Journalism, inzwischen früher war es das Netzwerk für Osteuropa-Berichterstattung. Und wir machen eben traditionell ganz viel mit Osteuropa. Wir hatten auch Medienkonferenzen schon in der Ukraine, schon auch vor langer Zeit. Und deswegen haben wir eh immer einen engen Draht. Und als das eben losging, also mit dem Krieg, der ging ja schon viel früher los, aber jetzt eben die, die Invasion durch Russland, haben wir eben überlegt, was können wir irgendwie da auch machen. Also, wir sind ja eine journalistische Organisation, aber eben auch zu schauen, wie man Journalismus eben auch nochmal anders denken kann. Und ich bin zuständig für Fotografie bei Ost und habe deswegen eben auch einen engen Draht zu den Fotografen und habe eben gesehen, dass da auch massenhaft Bilder eben entstehen und kommen, die zum Teil gesehen werden, zum Teil aber auch nicht. Und wir hatten dann einfach, also es ging, eigentlich ging es los mit so einer ganz eher einer unoffiziellen, inoffiziellen Aktion, dass wir einfach erstmal Bilder geklebt haben im Mai. In Berlin, in der Nähe vom russischen Monument. Ich weiß nicht, ob ihr das kennt. Das ist das größte russische Monument in damals Ostberlin. Und das war so die Initialzündung, einfach um das sozusagen der Öffentlichkeit zu zeigen und auch Leuten zu zeigen, die eben daran vielleicht nicht glauben oder davon nicht über, also irgendwie nicht genau wissen, worum es geht. Und dann haben wir gedacht, wir wollen es gerne offiziell machen. Und haben dann den Kontakt gesucht zu den Firmen, die diese Dinge vermieten, diese, diese, diese Werbeträger. Weil wir denken, dass es dort eben am meisten Leute auch wahrnehmen. Also das ist eben auch ein bisschen ein anderes Konzept, als eben in der Ausstellung zu gehen, in einen Ausstellungsraum. Weil dort eben immer nur eine bestimmte Zahl und eine bestimmte Art von Leuten kommt, was gar nicht schlimm ist. Aber eben ist eben doch nochmal was anderes, wenn es eben ganz viele sehen. Ähm, genau, so ist es eigentlich entstanden. Und jetzt wurde es immer größer und wir haben gemerkt, dass die Leute darauf reagieren. Also das ist eben gut gut ankommt in dem Sinne, dass die Leute einfach verstehen, was damit gemeint ist und damit was anfangen können und, das, genau. und deswegen konnten wir halt immer neue Ausstellungen machen und sind jetzt in Hamburg. Uh, today we have here another co-founder of this exhibition, Anastasia Anisimova. First of all, thank you that it worked out and that we can talk today and thank you for making this uh, exhibition. Uh, could you please introduce yourself and Uh, say why making this exhibition was important to you and what do you want to tell with it to the European or German society? Thank you so much for coming. I'm a producer of this project and for us we are journalistic network and for us it's a not only exhibition it's a journalistic project. It's a documentary images but we also work on the captions to make it like really documentary evidence of what's happening in Ukraine. You can see that there are images from the beginning of the war or also from uh, the last months, so we try to make it also um, very up to date for people in Germany. Also understand that it's still happening and still ongoing. We also add details and different um, situation. We have people hiding inside the train station, but we also have, for example, the concert that was in Kharkov, and we try to also see kind of show different moods different spirit and um, also everyday life one of the images is also school sheltering inside the subway it's also one of the angle how everyday life in ukraine unfortunately look like yeah and yeah for Für uns ist es Journalismus und eine kind of Art journalism. We Journalismus. Wir nutzen öffentlichen Raum, wir nutzen eine Art medium but also aber auch yeah, Dokumentarfotografie und dokumentarische Und wie habt ihr die Fotografen für diese Ausstellung ausgesucht? Also eigentlich war es relativ einfach, sage ich mal, weil wir a, eine Menge Fotografen schon kannten durch unsere äh, Arbeit bei N-OST Und dann mussten wir aber, als dann die Idee Klar wurde, dass wir das mit der U-Bahn machen, weil das war am Anfang auch noch nicht klar. Das hat sich dann so entwickelt, wir haben dann überlegt, welche Bilder können wir eigentlich zeigen im öffentlichen Raum, wo gibt es so einen Kontext, wo eben Leute darauf reagieren können und damit was anfangen können. Und bei diesem ganz am Anfang, da haben wir zum Beispiel einfach nur noch, also es ist einfach nur, da haben wir eben Zerstörungen, zeigt zerstörte Häuser so. Aber wir dachten dann irgendwie, es wäre eben ganz gut, wenn es nochmal ein anderer Ansatz ist, wo man eben auch direkt Sozusagen eine Verbindung herstellen kann zu seinem eigenen Alltag. So und da sind wir irgendwann darauf gekommen, dass es eben total gut ist, weil die Werbeträger auch in der U-Bahn sind, ähm, dass wir quasi diese, was eben ein bisschen so über die zweite Ebene funktioniert, sozusagen Bilder aus der U-Bahn zu zeigen. Und dann haben wir eben geschaut, welche Fotografen haben diese Bilder von denen, die wir kennen. Und dann über die und über unser Netzwerk haben wir dann einfach auch gefragt, wer hat noch gute Bilder. Also wir haben halt immer geschaut, das war natürlich die Prämisse, dass es jetzt keine einfach Newsbilder sind, wo jemand einfach hingeht, ein Bild macht und dann wieder zurückgeht, sondern das sind halt alles Fotografen, die sich dem eben ein bisschen länger widmen und die sich eben auch gut auskennen und ähm, genau. Und die fanden es auch alle gut, die Idee, und haben eben dann mit uns zusammengearbeitet. Wir ein Bild von Maxim Dondyk, also ein ukrainischer Fotograf, der schon auch viel in der künstlerischen Richtung gearbeitet hat, aber jetzt als der Krieg begonnen hat und auch vorher als sie, der Krieg geht ja schon länger eben auch immer wieder an der Front war und Bilder gemacht hat. Und hier sieht man eben auch ganz gut, ähm, wie die Ausstellung funktioniert ein bisschen, weil man hat ein Bild, was erstmal auf den ersten Blick, wenn man vorbeigeht, auch eben, das zeigt eben keine Zerstörung, es zeigt keine Toten, es zeigt Kinder, die auch irgendwie ganz gut drauf sind, die haben ein iPad und äh, einen Hund mit einer lustigen Jacke und so. Man schaut das Bild auch erstmal auf eine Art gerne an. Aber eben auf den zweiten Blick, wenn man dann die knappen Unterschriften, die auch wichtig sind, die wir auch eben dazu gemacht haben, liest, dann versteht man halt sozusagen im, im, im zweiten Gang versteht man eigentlich, was das eben bedeutet und dass sie eben nicht freiwillig da sind, dass das kein Klassenausflug ist, sondern dass sie halt da sein müssen, weil eben oben Raketen und Drohnen fliegen. Genau, dann haben wir hier drüben ein Bild von Slaveratinsky. Bei dem Bild da das sieht auf den ersten Blick erstmal nicht ganz so besonders aus. Das reiht sich halt ein in die vielen Bilder, in denen Leute halt warten, weil das ist natürlich das, was die Leute dann halt natürlich machen in der U-Bahn, warten, dass der Alarm vorbei ist. Das Besondere bei dem Bild ist, wie bei einigen anderen Bildern auch, ist, dass es tatsächlich der erste Tag ist ähm, der Invasion. Das heißt, das ist wirklich noch der Moment, in dem die Leute eigentlich noch gar nichts wussten. Also erstmal einfach in die U-Bahn sind, weil das eben tatsächlich der sicherste Ort war, weil die halt extrem tief unter der Erde sind und man weiß, dort wird nichts passieren und der ist halt öffentlich zugänglich, der Ort. Und aber eben, man sieht wieder ganz normale Leute, lesen Bücher, es ist halt alles, wo man eben irgendwie auch einen Zugang hat und sich im besten Fall hineinversetzen könnte, wie es einem selber gehen würde, wenn man in so einer Situation wäre. Hier ist nochmal ganz... Oder nicht ein ganz anderes Bild, aber nochmal ein bisschen anderes Bild von der Art. Ähm, weil hier sieht man auf den ersten Blick, wenn man genau guckt, sieht man zwar Menschen, aber auf den ersten Blick sieht man eben keine Menschen. Das ist von Pavel Dorogoy. Und äh, Pavel ist ursprünglich Architekturfotograf. Ähm, hat eben also einen bisschen anderen Zugang als die anderen Fotografen, die schon eher aus dem Reportagebereich kommen. Und ich glaube, das sieht man auch relativ deutlich. Und trotzdem haben die Bilder halt eine ziemlich ähm, starke Wirkung, wie ich finde, weil eher man spürt und der versteht einfach sozusagen Räume in Szene zu setzen. Und gerade diese Bilder sind halt auch auf den ersten Blick erstmal interessant, weil Zelten in U-Bahn. <laughs> so, ähm, aber auch wieder dann versteht man, warum die da sind. Also weil die eben gerade, also bei den Sachen, das in Harkiv. Ähm, da war es eben auch so, dass die Leute wirklich zum Teil ähm, über Wochen da waren und dann eben einfach auch ein Privat, eine Art Privat, privaten Raum brauchten, was dann halt in diesen Zelten, durch diese Zelte halt irgendwie gewährleistet war. Wie haben die Menschen darauf reagiert? Was, was war die Wahrnehmung? Wahrscheinlich kannst du schon irgendwie so Einschätzung zu einer Reaktion hier in Hamburg sagen. Ähm, genau, also ich kann. Also, es ist ja über einen recht langen Zeitraum jetzt eigentlich schon, weil die erste Ausstellung war im November 22, also die erste offizielle Ausstellung in Berlin, die große Ausstellung, die war in drei verschiedenen U-Bahnhöfen. Und da war es so, dass wir vor allen Dingen auch ganz viel Reaktion von den Medien bekommen haben. Also, das war irgendwie total, also, wir haben natürlich Pressearbeit gemacht, aber es waren eben extrem viele, die das halt total interessant fanden. Ähm, weil es damals eben auch gerade eben total noch neu war und, und wichtig war. Und von den Leuten her ist es natürlich immer ein bisschen schwierig in der, der U-Bahn. Ähm, so, du kannst ja nicht die ganze Zeit daneben stehen. Aber ich weiß, dass es a, also ein, eine Sache war, dass einfach auch schon die Form der Ausstellung, also dass einfach dort, wo normalerweise kommerzielle Werbung hängt, einfach gute, sage ich jetzt mal Bilder. Fotos hängen. Also, das war für viele erstmal schon so ein Moment, um einfach auch hinzugucken. So, also, so eine erste Wirkung, was ich auch als Feedback bekommen habe von Leuten, dass sie das toll fanden und interessant fanden. Und dann gab es wirklich auch das Feedback, dass viele gesagt haben, es ist eine gute Art, auf, dieses, auf diese Situation aufmerksam zu machen, weil es eben gerade nicht sozusagen die Zerstörung und das zeigt, was man in den Medien ja sowieso eigentlich jeden Tag sieht. Also, man sieht auch diese Bilder natürlich in den Medien aber so konzentriert und so relativ intensiv, weil es ist halt tatsächlich auch noch ein schönes, also wir haben zwar auch digitale Medien, aber es ist eben auch ein sehr analoges Format. Da steht man halt wirklich eins zu eins ähm, eben gegenüber und gerade in der U-Bahn sozusagen die Hintergleisflächen, da wartet man halt sowieso und beschäftigt sich eben damit sozusagen und hat dann irgendwie auch Zeit. Und genau, und ich war hier in Hamburg, ähm, die hängt ja jetzt schon heute, obwohl morgen erst die quasi die offizielle Eröffnung ist und habe schon so ein bisschen geschaut so. und da, da gab es schon verschiedene Reaktionen. Also ich habe zum Beispiel eine Frau, die ist hier irgendwie, glaube ich, zehn Minuten hinterhergegangen. Und, und ich dachte erst, sie hat einfach vielleicht einen ukrainischen Background oder irgendwie einen Zugang zu den Fotog oder kennt die Fotografen schon, um sich das anzugucken. Aber sie meinte nur, sie war, sie fand es einfach total gut und total emotional. Es hat sie total berührt und sie ist halt wirklich hier. Ich dachte, wie gesagt, sie ist halt hier dreimal hin und her gegangen Und ich äh, so genau. Und dann gab es aber natürlich gibt es natürlich auch mal andere Reaktionen, weil die Leute natürlich ähm, eben auch ein bisschen müde sind auf eine Art so. Und es gibt natürlich Leute, die sowieso irgendwie anti sind, egal. Also wenn da nur Ukraine draufsteht, dann gibt es halt schon so. Aber das ist, glaube ich, relativ normal. Ich glaube, wichtig ist halt, dass man, dass es die Reaktionen gibt. Und die gab es eben auch viel, dass Leute wirklich anfangen, nochmal das auf eine andere Art zu sehen. Dadurch, weil es eben auch sehr irgendwie persönlich ist und es sind halt auch Bilder von Leuten, die wir auch sein könnten. Aber hier sieht man eben ganz normale Leute in einer ungewöhnlichen Situation, aber in, in einer Umgebung, die eben hier eben auch ist. Deswegen hat man halt diesen... Ähm, diesen Kontext und da gab es eben auch diese Reaktion tatsächlich. Du hast auch schon erwähnt, dass viele Menschen schon auf eine Art müde sind und viele sagen, dass die können nichts mehr sehen, nichts mehr hören über die Ukraine und also. Denkst du, dass es immer noch Chancen gibt, dass äh, so diese Bilder uh, oder also Bilder im Allgemeinen uh, zu Ende des Krieges führen können oder irgendwie das im Wesentlichen beeinflussen können? Äh, gute Frage. Also zum Ende des Krieges führen. Ich glaube, da sind sich alle einig, dass werden Bilder nicht schaffen in dem Sinne. Also wie es damals eben vielleicht in Vietnam mal war, dass es einfach Bilder gab, die die Öffentlichkeit dann wirklich zum ersten Mal gesehen hat und daraufhin gesagt hat, nee, das können wir nicht ertragen oder so. Also dazu, glaube ich, sind einfach zu viele Bilder im Umlauf, als das jetzt irgendwie einzelne Bilder oder auch eine Ausstellung tatsächlich zu einem Ende von einem Konflikt führen könnte. Ich glaube, was es machen kann, ist, dass man sozusagen stetig einfach nochmal darauf hinweist und dass man eben vor allen Dingen, glaube ich, mit Bildern heutzutage eben, wie wir es hier versucht haben, andere Wege findet, Bilder zu präsentieren. Also dass man natürlich einerseits in den Magazinen die Bilder, die ja auch total wichtig sind, dass dort eben auch gute Bilder sind. Und es sind ja auch Fotografen, die auch in Magazinen eben ganz viel veröffentlichen und die auch angefragt werden, weil sie eben gute Bilder machen und weil sie eben in der Ukraine sind und sich auch alle damit auseinandersetzen. Ähm, aber genau, also man also ich glaube das Ding ist, dass man einfach gerade mit so einer Ausstellung auch nochmal in einem lokalen Rahmen darauf man kann. Das heißt, die Medien, sogar Lokalmedien, haben eben auch nochmal anders, anders über den Konflikt zu berichten und nochmal dieses Thema zum Beispiel, dass ganz normale Leute in der U-Bahn sein müssen, weil tatsächlich Drohnen und Raketen äh, auf ihre Stadt fliegen, dass man das eben über diesen Dreh sozusagen oder über diesen Kontext nochmal anders verstehen kann und nochmal anders berichten kann. Und dann genau kann man einfach nur hoffen, dass das Thema sozusagen nicht verschwindet, dass die Leute einfach merken: So, okay, das ist halt Einfach ein wichtiges Thema, auch wenn man es irgendwie leid ist. Wenn man es eigentlich am liebsten nicht mehr hören würde, weil es natürlich keine angenehme Sache ist, immer über einen Krieg zu sprechen, wo man Sommer ist und man ja eigentlich lieber was anderes machen will. Aber genau, in der Kiew ist ja auch Sommer und in Hakiv aber eben anders.